Bittgebet beim Sichten des Neumondes Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman was salamati wal islam wat taufiqi nima tuhibbu wat arda rabbuna wa rabbukallah Allah ist größer O Allah, lass ihn sich uns in Schutz und Glauben zeigen in Sicherheit und Islam mit Erfolg in dem, was du unser Herr liebst und das dir wohlgefällt unser aller Herr und dein Herr ist Allah